Herzlich willkommen zurück in unserem Kanal. Wir wollten den Sound der Weimarer Zeit möglichst nahe kommen und wir haben uns überlegt, das machen wir nicht über Synthesizer oder ähnlichen elektronischen Verfahren, sondern wir versuchen das mal mit den Originaleinrichtungen von früher zu erreichen, weil wir einfach wissen wollten, wie gut und wie schön war denn eigentlich dieser Sound, wenn er denn schließlich aus dem Lautsprecher ertönt. Ja, und wir sind natürlich angefangen, uns erstmal auf einen Mittelwellensender zu konzentrieren. Den seht ihr jetzt hier im Bild. Dieser Mittelwellensender ist so ausgelegt, dass er relativ nah beim Radio natürlich, beim Empfänger stehen muss. Denn wir dürfen ja nur, das ist euch ja möglicherweise bekannt, nur im Milliwatt-Bereich tatsächlich senden, um keine Probleme zu bekommen. Und da haben wir uns natürlich statt auf Transistorsender natürlich hier auch auf eine entsprechende angepasste Röhrenversion gestürzt. Ja, das, was ihr hier seht als Sender, ist natürlich eine Eigenkonstruktion, wie gesagt, in Röhrentechnik. Und wir haben uns hier festgelegt auf 1200 Kilohertz, also ziemlich Anfangsbereich der Mittelwelle ist das ja. Und ja, mit diesem Sender gehen wir auf eine kurze Antenne hier, die geht hier in Gelb ab, wie ihr sehen könnt. Und relativ nah dabei steht jetzt der Empfänger, der euch möglicherweise schon bekannt vorkommt. Es ist der Telefunken 31W. Ja, dieser Empfänger ist noch im Original, mit Originalröhrenbestückung. Das Einzige, was hier wirklich verändert wurde, ist da unten diese kleine Kupferplatte, um die Spannungseinstellungen für den Trafo zu verändern. Aber das ist auch der einzige Eingriff, der hier gemacht wurde. Also an der Tonqualität wird es hier keine Veränderung geben. Das Gerät ist wirklich original, ne? Hier haben wir auch den Original-Schaltplan, der ist allerdings neu kopiert. Ja, also alles original. Das heißt, wir senden in Röhrentechnik, wir empfangen in Röhrentechnik und natürlich geht es dann hier auch mit dem Trichter-Lautsprecher weiter, denn der Trichter-Lautsprecher ist ja der in dieser Zeit, also 20er und 30er Jahren, noch in Massen in den Haushalten zur Verfügung stand als Lautsprechereinrichtung. Und mit diesem Trichter-Lautsprecher arbeiten wir natürlich. Ja, und dadurch versuchen wir jetzt wirklich den Original-Sound hinzubekommen. Und davon möchten wir euch noch so eine kleine Kostprobe natürlich mitgeben. Smiling face, a fireplace, a cozy room, a little nest that's nestled where the roses bloom, my darling and me, and baby makes me. Ja, soweit mal die Kostprobe. Diese Knackser zwischendurch waren auch früher völlig üblich, denn das sind natürlich atmosphärische Störungen, also im Grunde im Empfangsbereich dieses Empfängers. Störungen, die irgendwie aus dem Haushalt, zum Beispiel durch Schaltvorgänge kommen oder stammen. Und ja, das war sozusagen früher ganz normal natürlich, ne, in der Qualität der Musik. Ja, und damit ihr uns glaubt, dass wir tatsächlich das auch empfangen mit unserem Empfänger, werden wir das einmal jetzt demonstrieren, indem wir einfach mal die Frequenz hier am Empfänger verändern und dann werdet ihr merken, ja, tatsächlich, es wird mit diesem Gerät wirklich empfangen. Lautsprecher stecke ich mal rein. Ja, das gleiche
Experiment machen wir nochmal mit dem Volksempfänger 301 Dyn. Auch da hören wir uns das Ganze mal an. Der hatte ja schon einen dynamischen Lautsprecher, soweit ich weiß. Und gucken wir mal, wie sich das hier anhört. Ja, so hört sich das mit diesem Empfänger also an. Und wir stellen fest, es ist in der Amplitude sehr viel leiser natürlich. Wir können es auch leider lautstärketechnisch nicht noch steigern. Auch die Frequenzeinstellung ist hier nicht weiter zu optimieren. Aber es war ja ein Versuch. Ja? Also wir merken, dass dieser Empfänger irgendwie ein bisschen mehr Schwierigkeiten macht, jedenfalls. Gut, nicht ganz so ideal. Ja, dann wünsche ich euch mal wieder eine schöne Zeit. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich denke, man sieht sich. Bis zum nächsten Mal. Ade und bye bye.